Somit herzlich willkommen zurück hier bei Retrocast sinnlose Let's Plays und wir dürften uns hier die nächste Gegend mal anschauen. Okay. Ja, jetzt hast du wieder ein bisschen in die Steuerung gekommen, ist schon ein bisschen länger her, ich habe relativ viel vorproduziert gehabt. Weil ich gewusst habe, dass ich in der nächsten Zeit nicht so viel Zeit habe und eigentlich bin ich auch im Moment mit dem Zeitmanagement ja ein bisschen knapp bemessen. Das geht noch nicht. Aber wir schauen jetzt da, dass wir das Beste aus dieser Folge machen. Wir haben meistens eher relativ ruhig mit Aufnahmen, also das ist ja ein großer Unterschied. Aber wir tun uns jetzt da die Ebene mal ein bisschen anschauen. Ich brauche mehr Zeit. So, da ihnen jetzt zumindest etwas zum Holen gegeben. Ist ja schon mal besser als gar nichts. Und dann würde ich sagen, gehen wir mal nur die andere Seite. So, ein paar Gegner, die nehmen wir auch noch mit. Jetzt auch noch ein paar Gegner. Jetzt bis zum Reingehen. Dann gehen wir uns dort in den Keller. Die Hunde sind abgelenkt. Ich sollte daraus meinen Nutzen ziehen. Noch nicht bereit. Bitte, nehmt dies für meine Rettung. Das ist das Mindeste, was ich tun kann. Okay, dankeschön. Aber da unten sind wir viel mehr, also wie der aussieht, oder gesehen da falsch? Nein, ich glaube nicht, ja. Jetzt mal die andere Seite noch ein bisschen anschauen, da ist viel Gegner rum. Gehen wir nicht rein, hätte ja nicht sein, dass da nochmal ein Keller ist. Das ist meine Kollegin, die sollte nicht unbedingt abhauen. Wo ist da? Nicht versteckt, sind versteckt. Aber wieder ein Gemetzel, oder? Und dann haben wir wieder ein paar. Oh ja.
Faust rein. Also eigentlich müsste man ja glaube ich immer noch Magda suchen, die müsste da ja oben sein. Zeigt ihnen, wozu ihr fähig seid. Ich brauche mehr Zeit. Der Prophet wäre erfreut. Wäre, okay. Wenn ihr noch eine Frage über erfreut ist, mit ja dabei. Müsste ja irgendwo mal sein. Ah, da ist mal eine schöne Horde, hä? Noch nicht bereit. Ihr habt gegen mich keine Chance. Sieht so aus zumindest, ja. Wenn ihr durstig seid, kann ich etwas Wasser für euch beschwören. Ja, nein, Moment, ne, ist gut, danke. Wenn wir denn da im Berg gehen, oder wie sieht denn das aus da? Dann haben wir die Stege rauf. Sollen wir die Stege rauf? Ja, komm, wir machen jetzt den Stier da noch kaputt. Schauen wir mal, ob es da vielleicht irgendwo noch ein bisschen etwas Schlaues rum hat. Wo ist der? Ah, ein Schatzkobold. Ah, den würde ich gerne mitnehmen. Das geht noch nicht. Der Boden bebt. Kann meine Beine nicht spüren. Meine Beine. Okay. Oh. Ich brauche mehr Zeit. Okay, da haben wir wahrscheinlich noch etwas Schlaues bekommen. Wir müssen dann mal wieder in den Inventar hineinschauen. Da ist zumindest schon mal nicht so viel. Gut, da sind wir gewesen, hä? Dann gehen wir mal auf den Berg rauf, oder auf den Ding da oben. Dass wir dort mal noch oben gewesen sind. Ja, ich weiß ja gesagt, wir machen das Zeug nicht mehr so gründlich, aber ja. Im Moment habe ich gerade wieder Lust. Sterbt! Wo ist denn da? Oh! Da ist er noch heller. Bleibt zurück. Kommt keinen Schritt näher. Das geht noch nicht. Oh, habt Dank. Sie haben uns gefangen genommen, um uns als Köder zu verwenden. Bitte nehmt euch aus dem Keller, was ihr braucht. Wir schulden euch unser Leben. Ja, Idee gemacht. Mal schauen, mal den Inventar mal schauen, vor allem sie mal an. Und bei ihr haben wir sicher ja nicht bis zum Gitter. Da ist schon mal etwas, hä? Da hat sich etwas Gutes. Ich glaube auch nicht so schlecht, was sie hat. Da schauen wir auch mal, was sie hat. Aber ich glaube nicht viel besser. Da hat sie noch nicht. Da hat sie schon etwas.
nicht viel Besseres. Da hat es ja schon etwas. Das ist besser. Ja, Ja bitte, gern geschehen. Also da oben ist nicht so viel Schlaues gewesen. Wie sind wir neu bekommen? Dann gehen wir mal weiter. Da haben wir das meiste angeschaut. Also da hinten, da hat's noch etwas. Ja, das ist nicht Schlaues, gut. Steht ein Teil von der Karte einfach noch nicht aufgedeckt. Und dann tun wir laufen und Schlangen können wir auch kaputt schlagen. Oh ja, machen wir doch die armen Viechli noch. Belial, Herr der Lügen, ist der am schwersten zu fassende unter den 7 Übeln, sowie ein Meister der Täuschung. Man sagt, dass er es war, der Asmodan zu einer Revolte gegen die großen Übel anstiftete. Damit begann der Bürgerkrieg der brennenden Höllen, der mit dem dunklen Exil der großen Übel in unserer Welt der Sterblichen endete. Okay, haben wir wieder etwas gelernt. Was sind der? Wissen wir nicht. Haben wir jetzt da wieder ein Lager erreicht? Da könnten wir Retro gehen und ein bisschen Zeug verkaufen. Weil der Inventar ist wahrscheinlich noch wieder relativ voll, dank dem Schatzkobold. es ist zu still. Ja, finde ich auch. Wir sind hier sicher, seit die kaiserliche Wache gekommen ist. Ja, aber die kaiserliche Wache ist ja glaube ich auch nicht so wirklich auf unserer Seite. Wenn ihr einen Ort braucht, um euer Lager aufzuschlagen, bis die Tore wieder geöffnet werden, ist Platz in unseren Kellern. Dort seid ihr sicher vor der Wüstenhitze. Die kaiserliche Wache wird uns schützen. Da wären wir nicht so sicher. Da kann noch nicht die Tür laufen, also müssen wir da mal reden. Hm? Öffnet das Tor! Ich muss nach Alkarnus. Ihr seid wohl von Sinn. Aber wenn ihr euch unbedingt kopfüber in den Tod stürzen wollt, dann sprecht mit Hauptmann David im Kommandoposten. Er hat den Schlüssel zum Tor. Okay, der ist da unten in dem Fall. Da bist du. Mir als Opfer dargebracht. Ein Geschenk von Meister Belial. Ihr seid hier das Opfer. Er hat euch als Köder hierher geschickt, um mich von seinem Verrat in Chaldeum wegzulocken. Nein, er würde mich niemals verraten. Erschlagt ihn. Belial ist der Herr der Lügen, Magda. Die Wahrheit ist, ihr wart in der Minute tot, in der ihr Kane... Keine Sekunde zu früh. Sie hatten vor, uns Belial zu opfern. Eisenwölfe, erobert die Stadt zurück! Okay, ich habe jetzt einen Teil vom Kommentar gibt, tut mir leid, dann eigentlich nicht wollen. Noch nicht bereit. Hat Magda Alkarnus erreicht? Ja, wir haben Gerüchte von einem fürchterlichen Blutbad dort gehört. Je schneller ihr also dieses Tor öffnet, desto schneller wird dem Ort Gerechtigkeit widerfahren. Okay, hätten wir eine Quest beendet. Hm? Kane, bald wird euer Tod gerecht. Dann muss ich wieder mal ein bisschen gründlich anschauen da.
um da das Ganze zu beenden, aber ich glaube, Zeit haben wir da schon. Also die Sandtierli da, die sind ziemlich allergisch auf den Blitz. Die verlorene Karawane. Oh Gott, die gehen wir doch mal da hin. Ich brauche mehr Zeit. Unmöglich. Heftiger Feind. Noch nicht bereit. Euer Freund Tyrael. Von ihm geht das Licht der Seraphim aus. Er war ein Engel, aber er ist freiwillig gefallen, um uns beizustehen. Ihr seid mit eurer Gefolgschaft wahrlich Das geht noch nicht. Ja gut, jetzt sind wir ein bisschen gemetzelt und da unten haben wir gesehen, dass der Quest noch weitergeht. Dann gehen wir doch mal zu dem Mensch reden. Alle 1000 Jahre, wenn die Sterne eine bestimmte Konstellation eingenommen haben. Alle 1000 Jahre, wenn die Sterne eine bestimmte Konstellation eingenommen haben, öffnet sich ein Zugang in diese Ruinen, jedoch nur für kurze Zeit. Gerüchten zufolge befindet sich in den Tiefen ein Schatz. Findet ihn schnell, oder ihr werdet sterben, wenn sich das Verlies für ein weiteres Zeitalter schließt. Okay, und jetzt ist es offen. Es seid im Begriff, einen seitlich begrenzten Dungeon zu betreten. Seid ihr bereit? Ja, komm, probieren wir es mal. Wo ist denn die Zeit? Ich sehe keine Zeit. Ich brauche mehr Zeit. Da haben wir nicht so. Das ist kalt. Ah, der rote Ball ist Zeit. Okay. Das geht noch nicht. Noch nicht bereit. Auch die Romane mit, oder? Hier schon Angst. Okay, Wachturm, jetzt wird er noch mehr. Das Balrus-Manuskript beschreibt Asmodan als den besten Befehlshaber aller Dämonen, der die Engel schon oft in ewigen Konflikten in Ebenen des Wahnsinns sowie die großen Übel im dämonischen Bürgerkrieg besiegt hat. Sollte der Herr der Sünde unsere Welt je angreifen, haben wir wahrlich viel zu befürchten. Das geht noch nicht.
da, wo wir nicht hinter unten. Das geht noch nicht. Noch nicht bereit. Ich brauche mehr Zeit. Zeitbalken ist weg. Genau so etwas habe ich geübt. Ist das ein gutes Zeichen oder ist das ein schlechtes Zeichen? Auf keinen Fall. Ja, keine Ahnung. Ich weiß nur, dass der Zeitbalken weg ist, aber heisst das, dass wir jetzt im Untergang geweiht sind? Okay, wir haben es im Fall einfach nicht geschafft. He? In dem Fall haben wir es nicht geschafft. Hm? Schade. Aber es hat ja noch ein paar Gegner oben gehabt. Könnte da oben noch ein bisschen metzeln. Vulkatos, führt meine Hand. Okay. Sicher noch mehr da hinten, oder? Nicht. Die streichenden Winde. Ist da jetzt ein neuer Bereich, in dem Fall? Hm? Das geht noch nicht. Okay, da hinten sind wir schon gewesen. Da ist die Karte schon aufgedeckt. Dann müssen wir da in dem Fall weitergehen. Noch nicht bereit. Okay, das ist ein offenes Gebiet, noch. Und da ist noch ein Speicherpunkt. Diablo war der jüngste der großen Übel. Aber ich halte ihn für den gefährlichsten. Denn seine Macht über den Schrecken macht es ihm unmöglich, Angst zu verspüren. Obwohl er mit Leichtigkeit viele Menschen besessen und Das werde ich nicht tun. wurde Diablos Essenz schließlich in einem Seelenstein gefangen und vor 20 Jahren in den unergründlichen Abyss verbannt. Ich brauche mehr Zeit. Es kursieren Gerüchte, dass die Kreuzritter zurück sind und nach Westen ziehen wollen. Doch wer sind diese großen blonden Krieger? Sie sehen ganz anders aus als die Kreuzritter, die vor 200 Jahren aus Provinzal loszogen. Die Bewohner der Ruinen dieser uralten Stadt vermuten, dass etwas nicht mit rechten Dingen zugeht. Okay, wo ist denn da unten?
viel. Da haben wir nicht weiter. Gut. Ich würde sagen, da vorne geht es weiter. Da wird eine kürzere Folge, weil, wie schon angesprochen, das Ganze ein bisschen unter Zeitdruck bin. Und dann kann ich da auch nochmal offscreen retro gehen und ein bisschen etwas von meinem Inventar verkaufen, wo wir schon gefunden haben. Somit vielen Dank, dass ihr dabei gewesen. Und ja, ich weiss, dass es ein bisschen ein langweiliges Let's Play ist und dass es sich relativ lange in die Länge zieht. Aber wir hoffen, wir sind beim nächsten Mal gleich wieder dabei. Vielen Dank und man hört sich.